Der is natürlich widder genervt, wie immer halt. Standard. Tu du trainieren. Is gscheiter. Oh, Durnurb. Oh, Buzzababubu. Siehst das? Die Carla kümmert sich mehr um den Hubertus als die Eltern. Keiner hat Zeit. Grad die Tante. Zorp Noopy. Was tut denn eigentlich der Mikey? Der fahrt in der Gegend spazieren. Oder wie? Was kräht denn da alles umeinander? Susanne Meise. Spitze. Ach so, seine 4 Stunden. Was is los? Einer gestorben? Na. Warum die Dramatik? Da is er. Ja, wohnt der da heraus, oder wie? In der Bruchbude. Hiba Nerd. Weebs. Fulalibs. Heckt das? 500. Juni. Den Betrüger auf frischer Tat ertappt. Gut so. Was? Der Karl hat den Ruf Betrüger. Trifft sich gut. Tritt den, ja? Mein drittes Outfit. Ipara halabun. Was denn, is da schön? Was macht's denn eh so alle hinterm Haus? Was is da los? Adriana Goldhorn. Seal Dalvoda. Aha. Duo, Oh Gott, sie is angetan, vor allem. Sonst glaub ich, frisst mich die zusammen. Samin. Heckt das? Die Jenny is aa daheim. Pass mal auf. Du kannst mal das Loch zugraben. Sonst fallt noch einer rein. Du, der tanzt so schön. Wer hat denn tanzen müssen? Mikey muss 3 Stunden tanzen. Hat nie gehabt. 3 Stunden, allerdings erst am nächsten Tag. Kommt der jetzt? Noch nicht. Er frisst einmal einen Hotdog. Was tut denn der Hubertus? Der amüsiert sich mit den Klötzchen. Mehr oder weniger. Und die Katz wälzt sich im Bett vom Karl. Geh mal erst da. So geht das nicht. Telefon. Von wem? Von ihm. Na, von dem. Ach du, Scheiße. Überall. Das Ding mal weg. Ich glaub, das können grad Kinder benutzen. Keine Kleinkinder. Kann denn irgendeiner ein charmantes Experiment? Nimm an dem Experiment im wissenschaftlichen Institut teil, bevor die Zeit abläuft, um dir ein wenig Geld zu verdienen. Mach ich. Wann? Jetzt. Haben die Zeit. Wo is denn das? Schmutzschlacht. Erstatte Clark Hausiererbericht. Nimm ich an. Es findet eine Party statt. Was? Party crashen? Mach doch wohl. Das ist der Partycrasher. Der Unruhestifter, schön, kommt schon. Wobei, er hätt sich eigentlich noch umziehen können. Aber gut. Scheiß drauf. Er hat eine Party gecrasht. Wie macht er das? Kann er da leiten, oder wie? Das ist möglich. Nicht möglich. Baby, geh her. Bist in den Fängen vom Korl. Geht nach Hause, also der wohnt da. Etwas lesen. Ach so, ich kann schon rein. Geil. Was ist denn das für eine laufende Tonne? Schau das hier. Die Mary Ann Middelburg. Gottes Willen. Tut denn her? Der Trommler, schön, er trommelt wieder. Ist das der Octavi? Alla Middelburg, ach so. Pass auf, die wollten doch, dass ich die Party crashe, oder? Ich zeig euch mal das, wie das geht. Das geht gar nicht. Warum nicht? Warum kann ich nicht springen? Das ist doch kein besser, schön in der Küche drin. Waschmaschine. Ja, das gibt gut, pass auf. Wo ist denn der Korl? Seh ihn nimmer. Was tut denn der da? Gottes Willen, schön. Wie groß das Haus ist. Scheiße. Jetzt rennen sie gleich, pass auf. C4. Und sei Alte steht in der Küche drin. Er flüchtet schon. Oh Gott, schön. Das hat einer die Küche auseinandergehaut. Geil. Die Sandra Middelburg hat erwischt. Ich mach ihr ein Kompliment über ihr beschissenes Haus. Wer heult denn da? Was hat er? Er flennt die ganze Zeit. Der buht irgendwann aus. Fangt der damit an. Was ist mit dem? Der rennt noch rum. Sie ist verzweifelt. Kurz vorm Nervenzusammenbruch. Scheiße. Pass auf. Ich flöß ihm gute Gedanken ein. Hilft nix. Vielleicht braucht er eine Umwandlung. Oh. Targle. Schön. Scheinbar. Scheinbar ist er öde gestorben, ha? Oh Gott. Lieber Fox. Pass auf. Ich tu nur verspotten. Macht sie gut. Tschö. Widder noch verspottet. Gleich nochmal. Ausbeleidigen. Und Familie kritisieren. Was haben wir noch? Nerd, Tweecha, Bargu. Warja Blugny. Lamni Pasi Patumsa. Jetzt lästert er noch über die Querne. Scheiße. Asin Vidor. Bibelbeach Nagargalu Sabzi Zamblazavul Fucha. Ne. Stub. Luza Baza Gibaze. Sabu. Was ist denn das für eine? Die Brenda. Erwischt. Moment, nochmal. Ja, noch. Nepnar. Warum winkst du mir, ha? Oh. Er locht. Immer wenn locht er. Ibni. Kusa. Mira. Pass auf, ich spreng noch die Couch weg. Dann hau ich ab. Hab ich genug Krawall gemacht. Wahrscheinlich dann den verklagen. Weg is. Gibt Schrottteile. Brauch ich. Was möcht er? Er schreit. Wahrscheinlich wird gleich das ganze Haus brennen. Dann flücht ich aber. Er möcht fünf Sachen sprengen. Ich hör lieber auf, ha? Nicht, dass se mich umbringen. Jetzt schlaft er schon. Er legt sich einfach auf die Couch. Ja, cool. Du kannst auch heimfahren. So ist es einfach nicht. Aus mit dem Scheiß. Und wir haben 98.368. Das heißt, fast haben wir 100.000. Ach so, hätt schon gemeint. Das Ding will auch mal weg. Nervt mich. Überall fliegen die Katzen, aber Gottes Willen. Alle besoffen. Was ist da los, schön? Rammt da keiner mehr was weg? Scheiße. Der trinkt ja Kaffee. Das war ein Fehler, ha? Ja gut, das ist schon zu spät. Wer schreit denn? Und das Ding läuft schon wieder. Unmöglich. 60 Fahrzeuge wurden gelöscht. Jawohl, passt schon. Festhängender Sim gefunden. Paul van Wehling. Was? Festhängender Sim gefunden. Tigra, Katze. Das ist super, der Mod. Der bastelt mir das alles aus. Jetzt denkt er an Atomkraft. Jetzt läuft das Ding schon wieder schön. Bibsy Tonk. Oh Gott, was hat er denn da gestellt? Kann er richten. Das kann der. Mit einem Gegenstand bauen. Ich kannt eigentlich am Karl mal en neien Beruf geben, oder? Alleskönner. Das is er allerdings. Er is auf jeden Fall en Alleskönner. Kann der nicht wieder Kung Fu üben? Geht das? Schon, gell?